Warum schnarchen viele Menschen nach Alkohol stärker? Alkohol wirkt entspannend, nicht nur auf den Kopf, sondern auch auf die Muskeln im Rachen. Im Schlaf werden die Atemwege dadurch instabiler, das Gewebe beginnt leichter zu vibrieren und Schnarchen wird lauter und unregelmäßiger. Zusätzlich unterdrückt Alkohol die natürliche Wegreaktion. Das bedeutet, Atemprobleme werden später erkannt und können länger anhalten. Studien zeigen, Alkohol kann Schnarchen verstärken und Symptome von Schlafapnoe verschlechtern. Kurz gesagt, Alkohol vor dem Schlafen macht die Atemwege anfälliger. Wenn Schnarchen regelmäßig auftritt, mach unseren Schnarchtest. Er hilft dir, eine passende Lösung zu finden. Somnishop und das Schnarchen endet heute.